Sind des Teufels Setzlinge, ja, brenn, brenn. Sonnenlicht ist herrlich, gell? Sie kommen gerade Sonnenbrand über, das sind so schnell am Sonnenbrändle. Der ist noch im Schermen. Kommt in die Sonne. Ja, gell, ist lässig. Noch ein Schwertschnitt. Ah, das siehst du. Ah, die Zombies, das sind schon gute Kerle. He? So, jetzt. Ah, nicht falsch. Jetzt brauche ich Sticks. Ganz viel. Und zwar eine Axt will ich, so aus Sicherheit. Also Sicherheit, ich gehe jetzt noch eine Axt lang. Gehen wir da ein bisschen holen. Holz meine ich. Mache da mehr Pickel, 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 Pickel. Kann man immer brauchen. Komm, nochmal einen. So. Dann, ja, Sticks nehme ich wieder mit. Nehme ich noch ein paar Clean Stones mit. Ah, die habe ich schon. Gut. Gravel brauche ich nicht. Ja, nicht aufnehmen. Nein! Weg. So. Ja, der möchte jetzt Stege kaputt. Ja, ich will Steinstege, ich will nicht auf geschissenen Erde laufen. Jetzt haben wir das, glaub ich, von außen her gemacht, oder? Ja, wo stöhnen ihr wieder rum? Sag mal. Ja, was denn? Da, Bett. Jetzt haben wir ein Bett. Jetzt haben wir ein Bett. Sorry, wenn ich schon wieder runterrenne, aber das muss ich jetzt einfach rasch gemacht haben. Gemacht haben. So. Ich will ein Bett. Nicht den Gravel aufnehmen. Nein, ich hab kein Holz. Mann, bin ich ein Depp. Ich will ein Bett. Ein Depp-Bett. Ah, das ist doch ein Crap. Ja, verreck. Hast meinen Zorn verdient. Sonnenzorn. Weg, komm, weg, Birke. Hey. Ich rotte alle Birkenbäume aus. Birke ist so ein grusiger Baum, es sieht so schimmelig aus und dort ist noch eine, dort ist noch eine. Weh, weh, weh. Ich habe gerne die hellbraunen und die dunkelbraunen. Mehr Bäume soll es nicht geben. Ich bin der Birkenhader. Ich hate Birken. Birkenhader. Stirb, Birke! Nein, nochmal eine. Invasion der Birken. Nein, da tue ich noch alleine. Ich hasse Birken. So grusig. Real Life auch. Vor allem Real Life. Ich gehe ja mit sehen. Wenn ich keine Axt dabei habe und einfach auf dem Weg so zum Arbeiten, sehe ich so Birken, dann gehe ich mit der Faust reinschlagen, bis sie einfach umgeht. Kung Fu Schläge. Ah ja, so wie der. Der kann das. So, sind wir Birken sicher? Weh. Schau mal, also nur die Setzlinge sehen so wüst aus. Habe ich einen dabei? Ja, weh. Das ist so wüst. So wüst wie... Ah, das darf ich nicht sagen. Da, schöne Setzling. Schön. Gut, besser, hä? Also, ich kann wollen ein Bett machen, ja, genau. Gang weg, du Gravel. Vor dir habe ich auch Angst. Bett macht man so. Ah. Zuerst natürlich Planks. Und dann unten 3. So kann man Slabs machen. So kann man einen Schalter machen. Wenn man den jetzt vor die Türen anbringt, dann geht sie automatisch auf und zu, wenn jemand drauf steht. Wirklich auch bei Zombies habe ich mal herausfinden. Ich habe auf beiden Seiten so ein Teil gehabt. Das sind einfach so Abstufungen. Aber ich will ein Bettli. Yeah, schön. Ja, you can only sleep at night. Schade, ich hätte es jetzt gerne abgespeichert, dass da unser neues Domizil ist, aber es will nicht. Will einfach nicht, nein. Weil es ist keine Nacht. So, jetzt wäre herrlich, wenn man da oben Nein. Ah, ist noch Holz. Gut, jetzt hätte ich gedacht, ein Birkensetzling. Wenn wir da oben irgendwie Sand könnten finden. Es hat zwar dort unten alles voll Sand, aber ich habe noch keinen schnellen Weg runter. Da fällt mir gerade ein, unsere Mine. Ich könnte zwar auch so einen Weg runter sein. Ich habe gerade eine Idee. Aber ich wollte zuerst Höhlen suchen, wenn schon Tag ist. He? Ich gehe jetzt gleich mal da runter. Und das Klavier spielt. Schöne Sache. Da werden gewisse Spieler immer ein bisschen emotional und fangen dann an, über die Welt, über Gott und die Welt reden und wie schön doch das alles ist. Und ja, ich kann das leider nicht. Vielleicht das nächste Mal. Geniessen einfach die Musik. Oh. Ah, Mist. Schon wieder. Oh, dort, was hängt dort in der Luft? Ich sehe jetzt mitten in der Wand Kohle. Oh, es fällt wieder an Lägen. Geschwind ein bisschen Pause machen. Naja, das sollte schon gehen. Ah, endlich! Endlich! Eisen! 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 Bitte mehr als drei! Bitte mehr als drei! Bitte! Fick dich doch ins Knie! Nimm ja Glas. Nimm ich Sand für Glas mit. So. Nimm ich halt Gras. Ja, das ist auch gut. Gibt auch den Trick mit der Fackel. Ich habe den zwar noch nie ausprobiert. So geht es eigentlich auch relativ schnell. Trick mit der Fackel. Ah, da ist schon Sandstone. Ja, bringt es nicht so. So. Tu die Fackel rein und dann geht der Rest einfach auf die Fackel und wird automatisch abgebaut. Aber, pff. Bis man die Technik mal draussen hat und bäh, ist doch scheißegal, baut man halt rasch so ab, oder? Who cares? Ah ja, ich brauche noch einen Tipp von euch. Es gibt amigs Spieler,